Der alte Hexenmeister Willenleben, seine Worte und Werke, merk dich und den Brauch, und mit Geistesstärke tu ich Wunder auch. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichen vollen Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Und nun komm du alter Wesen, nimm die schlechten Lumpenhöhen, bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Auf zwei Beinen stehe, oben sei ein Kopf, eile nun und gehe mit dem Wassertopf. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichen vollen Schwalle zu dem Bade sich ergieße. Seht, er läuft zum Ufer nieder, wahrlich ist er schon an dem Flusse und mit Blitze schnelle wieder, ist er hier mit raschen Grusse, schon zum Zweiten Male, wie das Becken schwillt, wie sich jede Schale voll mit Wasser füllt. Stehe, stehe, denn wir haben deiner Gaben voll gemessen, ach ich merk es, wehe, wehe, hab ich doch das Wort vergessen. Ach, das Wort, worauf am Ende er das wird, was er gewesen, ach er läuft und bringt mir Hände, wärst du doch der alte Besen. Immer neue Güssel bringt er schnell herein, ach und hundert Flüsse stürzen auf mich ein. Nein, nicht länger kann ich's lassen, will ihn fassen, das ist Tücke, ach nun wird mir immer bänger, welche Miene, welche Blicke. Oh, du ausgebohrte Hölle, soll das ganze Haus ersaufen, seh ich über jede Schwelle doch schon Wasserströme laufen, ein verfluchter Besen, der nicht hören will. Willst am Ende gar nicht lassen, will dich fassen, will dich halten, und das alte Holz behende, mit ner scharfen Beile spalten. Seht, da kommt er schleppend wieder, wie ich mich nur auf dich werfe, gleich, oh Kobold, liegst du nieder, krachend trifft die glatte Schärfe, wahrlich brav getroffen. Seht, er ist in zwei, und nun kann ich hoffen, und ich atme frei. Wehe, wehe, beide Teile stehen in Eile, schon als Knechte, völlig fertig in die Höhe, helft mir, ach ihr hohen Mächte. Und sie laufen nass und nässer, wird's im Saal und auf den Stufen, welch entsetzliches Gewässer, Herr und Meister, hör mich rufen, ach da kommt der Meister, Herr, die Not ist groß. Dir ich rief, die Geister, werd ich nun nicht los. In die Ecke, Besen, Besen, seid's gewesen, denn als Geister ruft euch nur zu seinem Zwecke, erst hervor der alte Meister. Ja,esaal kommt Und sie läuft,, sie läuft, dass ich nie lengths ber, aber jetzt kommt, bis soft ihr nicht immer zu sein. Schön historisch. Die Musik Barbackk Frühstück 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 Frühstück